Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich zeig euch ein Uroboros-Set. Das hat mir persönlich ganz gut gefallen und macht einen enormen Schaden. Und trotzdem spielt sich's relativ einfach, weil man sehr viel Rüstungsrückgewinnung hat. Also wenn einer gern Damage spielt und ja, dann sollte er's einmal vielleicht anschauen. In dem Sinne, da ich sagen, packen wir's. Ja, wir fangen mal an mit der Spezialisierung Richtschütze. Kann man vielleicht auch mit dem Techniker spielen, je nachdem. Also ich hab's mit Richtschütze gespielt, wegs der Rüstungsrückgewinnung bei Tötung und wegs der erhöhten Feuerrate und wegs mehr Munition et cetera. Ja, hat mehrere Vorteile. Einstellen tust das natürlich auf Schaden durch die Maschinenpistole. 15 Prozent höherer Schaden durch Maschinenpistole. So. Und ja, Schrotflinte und Pistole, 15 Prozent mehr. Ja. Kann sich jeder machen, wie er will. Uroboros brauchen halt Maschinenpistole, erhöhten Schaden. Und natürlich zählt das Video für die Leute, wo die Uhr voll haben. Das vergiss ich oft einmal zum Sagen. Also die Uhr, die sollte definitiv voll aufgeladen sein. Ja, dass da nichts mehr ist. Weil du kriegst da auch nochmal extra Schaden dazu. Und der fehlt halt nachher. Ja. Sollte man's nicht haben. Das wär mein Set. Einmal Uroboros, einmal Richtschütze, dann Hunter Set, ausgerollt auf Chance und Schaden durch kritische Treffer. Haben wir dann praktisch vier rote, zwei blaue und ein gelbes. Spielen tun wir mit Wiederbeleber und Schild. Und die Palisade Stahlwerke mit vernichtend drauf. Ist noch nicht ganz ausgerollt, hab's nimmer so ganz geschafft. Das gibt uns nochmal Rüstung durch Kills 10 Prozent. Durch den Hunter haben wir 20 Prozent Rüstung durch Kills und durch die Spezialisierung auch nochmal ein bissel was. Also, wenn man dran bleibt und Schießen nicht aufhört, dann ist das sehr gut, das Set, meiner Ansicht nach. Ich hab's auch probiert, da wo man nicht so sicher war, mit der Ceska, mit vernichtend, machst nochmal mehr Schaden, aber du hast weniger Rüstungsrückgewinnung bei Tötung. Also im Beispielvideo hab ich's mit der Ceska gespielt, aber ist sehr tricky zum Spielen. Also da musst schon sehr üben, dass du das drauf hast. Weil wenn einer hust, zieht's der Zägel aus und fallst um. Und so funktioniert's dann doch ein bissel besser. Der Memento braucht man auch dazu. Hat dann, ja, 30 Prozent Schaden, wenn er voll gestackt ist, und hat die Fertigkeiten, pusht er auch nochmal ein bissel, was zwar jetzt bei dem Build wurscht ist, aber man hat halt dann das Schild auf drei und nicht nur auf zwei. Wenn man jetzt halt mit der Techniker spielen würde, dann hättest das Schild auf vier, ist vielleicht auch gescheit und machst halt dann mehr Schaden gegen Hunde und so weiter. Ansichtssach. Ich sag, der Richtschütze bringt mehr und drum hab ich das jetzt so gebaut. Ja. Recht viel mehr gibt's eigentlich zu dem Build nicht zum Sagen. Kannst nochmal durchklicken. Dann hast erhöhten MP-Schaden, erhöhten Schrotflintenschaden, dann hast 20 Prozent Rüstung durch Kills, 50 Prozent Lebensenergie durch Kills, kriegst retour. Und wennst einen umhaust, da: Gegner im Umkreis von 15 Meter erhalten eine Schwächung, die durch den sie verursachenden Waffenschaden um 20 Prozent erhöht. So, das stackt sich auch langsam in die Höhe. Pro einen, was du umgehauen hast, wird es stärker. Was eigentlich mir immer wieder zum Zorn des Jägers lädt, ist das, dass die benommen werden. Wennst dann umbringst, han alle in der Umgebung benommen, die wo rundum stehen um den. Das gibt dir Zeit zum Nachladen und dann kann's gleich wieder weitergehen. Also das bringt dann schon oft was und rettet mir schon oft den Arsch. Wie gesagt, so das Set dazu. Mehr brauch ich eigentlich nimmer sagen. Jetzt gibt's noch ein bissel Gameplay. Schaut's ein wenig durch. Wie gesagt, ich hab gespielt Fahndung, heroisch, mit drei Direktiven und dem komischen Event an, Hollywood, glaub ich, ist grad. War schon heftig, aber ist durchgegangen. Wenn man's ein bissel drauf hat und das ein wenig übt mit dem Set, kann man brachial durchjagen. Ja. Wie gesagt, es ist nicht einfach zum Spielen. So. Ich hoff, euch gefällt es, lasst mir ein Abo oder ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Servus. Schutz des Gegners wiederhergestellt. Schnellgepanzerter Feind erkannt. Lebensfunktionen kritisch. Gegner hat Schutz wiederhergestellt. Feindliche Übertragung empfangen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Gegnerischer Schutz entfernt. Sich nähernde Feinde erkannt. Feuer! Feuer! Feindliche Übertragung erkannt. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte.